Ich glaube, wenn man wirklich so weit geht, dass man würde sagen, ich würde etwas machen. Ich glaube, ich würde schon schauen, dass so wenig Leute wie möglich zu Schaden kommen. Auch wenn ein Schaden dann wirklich aktiv von mir verursacht worden ist. Also die Frage ist natürlich, lasse ich das, wo passiert, einfach sein und involviere mich nicht. Oder interveniere ich und entscheide somit selber, wer das stirbt und wer nicht. Das ist so ein bisschen die Frage. Wenn man sagt, jedes Menschenleben ist gleich viel wert, dann ist, wenn man es ganz zynisch mathematisch machen will, dann ist zwei Leben Menschen doppelt so viel wert als eins. Ich weiß es nicht. Das wäre in dieser Situation vielleicht der einzige Anker, wo man sich ein bisschen daran festhalten kann. Obwohl es natürlich wahnsinnig zynisch ist. Ich hoffe, ich komme nie in die Situation, darum arbeite ich nicht bei der SBB. Und zum Glück haben wir heutzutage Computer, die für uns entscheiden, wer stirbt und wer nicht.